Leider bitter, aber es ist so. Wir sagen Danke an unsere Nummer 1, Jan Klinkau! Ja, wir kommen dann auch schon zum nächsten Spieler und ich glaube, da muss ein Fluffer nicht nur sieben Tränen weinen, sondern viel, viel mehr, denn wir sagen Tschüssi und wünschen alles Gute dem Spieler mit der Rücken Nummer 5, Maschine, Felix Schellert! Vielen Dank! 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 Vielen Dank!